Prinzip 13. Pro-Mosaik ist eine Werkstatt zum Brückenbau zwischen Kulturen und Religionen. Dieses ist das Prinzip der Pro-Mosaik-Praxis. Das ist schon an der Wortwahl sichtbar. Pro-Mosaik sieht sich als eine Werkstatt und Pro-Mosaik sieht sich als Brückenbauer. Pro-Mosaik möchte etwas schaffen, erzeugen und somit auch etwas hinterlassen. Die Werkstatt ist für uns so etwas Ähnliches wie eine Methode aus der praktischen Philosophie, in der Ideen erdacht, geknetet, umgeformt, bemalt und dann in der praktischen Umgebung umgesetzt werden. Es geht uns um die pädagogische und soziopolitische Umsetzung ethischer Ideale, die nicht in einem utopischen Raum enden sollen, denn Ideale sind da, um in die Realität gekippt zu werden. Ethische Fragen und ethische Lösungen sind existenzielle Veränderungsansätze, Impulse zwecks Gestaltung einer besseren und nachhaltig inklusiven und diversen Welt, die aus einem Mosaik von Kulturen und Religionen besteht. Ganz im Sinne Deweys ist unser Denken nur fruchtbar, wenn wir es auch bereichern, zur Erfahrung zurückführen. Das Denken unterstützt uns dabei, die Erfahrung besser zu meistern. Wir sind nicht hier, um unsere Utopien in unsere Köpfe zu sperren, sondern wir sind hier, um diese Utopien in unsere Welt zu kippen, die uns, so wie sie ist, nicht zusagt. Inspiriert wurde der Gedanke der Werkstatt auch von der Figur des Handwerkers von Karl Marx, der schrieb: In Manufaktur und Handwerk bedient sich der Arbeiter des Werkzeugs, in der Fabrik dient er der Maschine. Daher entscheiden wir uns bei Pro-Mosaik für die demokratische Werkstatt, in der wir alle kooperieren, Versuche starten, Fehler machen, es erneut versuchen und das Gedachte in die Praxis umsetzen. Wir handeln holistisch, wir arbeiten interdisziplinär und wir denken multiperspektivisch. Da es uns vordergründig um den Aufbau einer authentischen Mosaikkultur geht, in der interkulturelle und interreligiöse Kompetenz, Inklusion und Solidarität, Gleichheit und Diversität die Spielregeln bestimmen, verfolgt unsere philosophische Werkstatt ein Ziel im Bereich der Architektur, und zwar das des Brückenbaus. Zum Thema Brückenbau habe ich mich vom französischen Philosophen Serre inspirieren lassen, der ausgehend von einer Kritik an Apollinaire einen radikalen Perspektivwechsel durchläuft. Es geht nämlich nicht darum, in einer Top-Down-Perspektive im Sinne von Watzlawick von der Brücke nach unten zu sehen, sondern wohl eher darum, die Turbulenzen zu meistern, wenn man die Brücke überquert. Dies natürlich, nachdem sie aus unserer Werkstatt geholt und über den Fluss montiert wurde. Was ich baue, probiere ich direkt aus, denn in der Werkstatt weiß ich noch nicht, ob meine Brücke auch wirklich den Fluss überbrücken kann und ich den Turbulenzen auch widerstehe, während ich sie überquere. Mit dieser Metapher möchte ich aufzeigen, wie viele Szenarien sich nach dem Brückenbau erst eröffnen. Mit dem Brückenbau in der heilen Welt der Gleichgesinnten in den 4 Wänden der Werkstatt ist es nämlich nicht getan. Die Brücke muss raus in die Welt, die wir verändern möchten und in der es vielfach an passenden Brücken fehlt. Aber die Utopie der Brücke, ganz im Sinne von Serre, wurde in der Werkstatt geboren. Denn die Brücke ist für mich das wundervolle Symbol unseres Wunsches, sich dem anderen zu nähern, sich mit ihm zu verbinden und auszutauschen. Und diese Annäherung, Verbindung oder Vereinigung über die Brücke kann auf einer materiellen und körperlichen und auch interkulturellen und geistigen Ebene erfolgen, auf der sich verschiedene Bereiche treffen. Auch die Beziehung zwischen den Geschlechtern bedarf eines intensiven Brückenbaus und einer intensiven Montagearbeit an den Brücken. Denn der Kampf gegen die Gewalt, gegen Frauen und gegen die toxischen Beziehungen jeglicher Art hat erst seinen Anfang genommen. Danke!